Follow. Ja, hotten schun drüber. Und ich fand Mallorca unhöflich. Batterien brauch ich nick. Sie haben das Recht. Wer? Ach so. Die wollten grad aufs Klo gehen. Einer is geflogen. Wen hammer sonst noch? Ja, der Big Boy. Erledige den. Tschüss. Ja, pass auf. Muni und Batterien, die ich nicht brauch. Und da. Ein Checkpoint. Kann das sein? Geht das? Gott sei Dank. Ja, was gibt's denn da? Hotdogs. Allerdings hat er zu. Scheiße. Da hätt ich mir jetzt gern einen Hotdog eingepfiffen. Ja, wo ist der denn? Wake, hier drüben, hier ist Licht. Ja, is ja gut. Bin schon da. Ich hab 'nen Schlüssel. Geben Sie mir Deckung. Die is zugesperrt. Das alte Ding. Eine Falle. Scheiße. Die müssen ja grad in die eintreten, gell? Um Gottes Willen. Oh, der erste. Au. Ja, scheiß wieder. Warte mal. War nix. Was haben wir da Schönes? Ja, wie denn das da? Der Typ mit der Kettensäge, um Gottes Willen. Au. Pass auf, Leuchtkugel. Klettert. Ja, wie gesagt, Leatherface. Klettert. Kevin, herunter. Ja, pass auf, jetzt muss ich erst mal da draußen suchen. Ich schätz mal, der Spuk ist vorbei, oder? Erst einmal. Gehen wir, Wake. Nein. Jetzt mal suchen. Direkt das. Muni. Das war nochmal Munition für die Leuchtkugel. Okay, Frau Sheriff. Ja, da hätten s' locker mitsteign kennen, oder? Meiner Meinung noch. Gibt's irgendwelche Seiten? Ja, ich komm schon. Tut mir leid, dass ich trödelt. Ja, gute Frau, wo ist denn der Helikopter? Hier hat jemand am Sicherungskasten rumgespielt. Reparieren Sie das, während ich die Schlüssel suche. Ich hab heute schon einen Stromschlag abbekommen. Wie wär's, wenn ich die Schlüssel suche und Sie schmoren? Schön, sie sollten im Sekretariat auf der anderen Gebäudeseite sein. Beim Haupteingang. Okay. Ja gut, das war ein Deal. Den Hubschrauberschlüssel finden. Jetzt mal Seiten. Ja, Sheriff. Herunten oder oben? Die Schlüssel sind nicht oben, Wake. Ich sehe mal kurz nach. Genau. So, das passende Argument. Ja gut, da haben wir nix. Außer Akten. Wer stört? Die Nachricht war von Barry. Er machte sich im Sender langsam Sorgen und trieb uns zur Eile an. Ja, wo ist der Key? Ja, ein großer. Da seh ich nix mehr. Vor lauter Licht. Ja, Kumpel, das war nix. Da war ich flinker. Ja, die Flintenmuni is fort. Haben wir nix mehr. Office. Eine Leuchtfackel. Aber wo ist der Key? Denn ohne Key bin ich hie. Handlampe, ist die besser? Ja, die ist größer. Was sagt er denn? Ich brauch nix. Blendgranaten, ganz gut. Und die ist im Rathaus. Okay, Sheriff, ich hab die Schlüssel. Barry? Wieso ist er nicht drin? Oh Gott! Barry, pass auf! Barry, weg! Barry! Er hat's reingeschafft, Wake. Er ist okay. Die Vorderseite ist blockiert. Los, Wake, gehen wir außen rum. Wir können ihn hinten treffen. Außenrum. Jetzt wart einmal. Post Office. Aha. Ja, was haben wir denn da Schönes? Bitte, das ist es. Te fiks. Die schmeißen immer auf mich. Schaut das Video. Jawohl. Ja, im Park bist nix sicher. Da überfallen se di einfach. Die Säcke. Wir können durch den Buchladen. Wheeler sollte hinten auf dem Hof auf uns warten. Ruhe, verdammt, oder ich rufe den Sheriff. Oh, hi, Ja, der Sheriff ist schon da. Alles unter Kontrolle, keine Sorge. Sarah, wird auch Zeit, dass jemand auftaucht. Dieses ständige Geballere in die Luft ist idiotisch. Es wird noch jemand erschossen. Und das am Hirschfest. Ich weiß. Gehen Sie wieder ins Bett. Da hat er recht. Genau, geh ins Bett. Hören Sie, und halt die Schnauze. Schafft das nicht. Sie wollen mich. Je eher ich verschwinde, desto früher kehrt für die anderen Normalität ein. Ich hoffe, Sie haben recht. Los, lassen Sie mich diese Tür öffnen. Halt, haben Sie die Schlüssel zum Buchladen? Gut, Sheriff zu sein. Eine Frau muss sich zu helfen wissen. Ja, ich merk schon. Der Buchladen. Hat der Munition für mich? Die nutzen das wirklich aus, dass Sie hier sind, Wake. Ich habe gehört, dass Sie viele von Ihren Alex Casey Büchern verkaufen. Gerade bin ich kein großer Fan meiner Romane. Pass auf, was haben wir denn rum? Nix. Ein Haufen Bücher, aber keine Munition. Ich mein, im Buchladen, oder? Ich mein, ich werd ein bissel sonderbar. Vielleicht hinter der Theke. Nein, nix. Ich sehe Barry nicht. Da, Wake. Ist er das vielleicht? Das ist der Weg zum Hubschrauber. Der Weg zum Hubschrauber. Den tret ich gleich an. Schau, da sind die Goodies. Jetzt hab ich fünf Leuchtkugeln. Ja, was haben wir denn da? Ein Jagdgewehr. Nimm mit. Lampe haben wir schon. Blendgranate, Leuchtkugel. Noch Granaten. Ja, ich schätze mal, es gibt einen Bossfight, ha? So viel Munition. Was haben wir denn da Schönes? Die Kirchenveranstaltungen im Herbst. Der Bright Falls Strickclub. Ja, um Gottes Willen. Bloß nix. Ja, Chefin, geh ma rein. Öffne mir die heiligen Tore. Ich werde Pastor Howard wegen diesem Schloss noch was erzählen. Ich hab ihm gesagt, er soll es reparieren. Körperliche Arbeit. Machen wir Pause. Ja, da kemmen's. Die Nichtgläubigen. Ja, so ist es nie. Okay, das war's. Den Angriff überstehen. Ja, da kommt noch mehr. Warte mal, eine Granate. Ui. Das war der Trottel von hinten. Wer? Ach so, ein Flotter. Der flotte Feger, bleib mal da. Dann kriegt er die Erlösung. Das sind ja zwei. Seht das? Die Absolution. Ja, die lästige Kundschaft. Verschluckt wird das. Das war's. Okay, ist offen. Na los, Wake. Fokussieren, wo denn? Wow. Die lassen wir in der Nacht vom Hirschfest immer an. Die ganze Nacht. Wieso? Tja, das ist Tradition. Eine Seite. Ja, Munition gibt's nicht, oder? Ich mein, in der Kirche. Wobei, wissen kann man's nicht, gell? Bei denen. Wir sind fast da. Wir müssen durch den Keller zum Parkplatz. Klar, der Weg durch die Gruft ist eine ausgesprochen schlechte Idee. Der Weg durch die Gruft. Ja, doch gemütlich. Ja, das ist der Messdiener. Ja, Sarah, ich seh nix. Da ist stockfinster. Ein Ofen. Ja, da sind wir. Haben Sie den Notruf gewählt? Ja, was war denn das? Licht gesehen, hä? Ach, der Barry. Hat euch nicht gefallen? Anspruchsvolles Publikum. Tja, ich hab noch mehr. Was? Wofür die Weihnachtsbeleuchtung? Zum Schutz, Mann! Wie Knoblauch gegen Vampire. Vampire. Zum Helikopter müssen wir über den Parkplatz und den Hügel rauf. Na los!